hat jemand seine etasse vergessen ja es ist stürmisch es ist stürmisch wir sind jetzt gleich unten die sonne ist weg die regenwolken kommen wir schauen dann noch hier runter wir schauen jetzt hier in diesen durchbruch hinein der eine oder andere kennt das sicherlich von euch wir haben uns heute wieder die dicke jacke angezogen selbst hier steht das wasser